Fahrzeuge hier aufgestaut. Sie Führungsfahrzeug, ist der Baum ist ausgekehrt in die Boxenklasse. Ampel ist noch auf Rot. Jetzt geht's los. Jetzt ist es Original. Hat Ivan Rodriguez aktuell am Start etwas besser abgeschnitten. Und jetzt kommt das Tierchen dazu auf die AfD wieder zu einem Anhänger macht. Das ist nicht stark. Und die Autos der AfD das wird
wird sich da das nochmal genau anschauen, immer noch auf rot geschaltet,